Hallöchen und willkommen oder willkommen zurück hier auf meinem kleinen Kanal. Heute schauen wir uns Mono Inc. Children of the Dark an, featuring Joachim Witt. Ich denke, man kennt ihn, ne? Goldener Reiter, braune Aktentasche, Die Flut, Tilo Wolf, weiß ich jetzt nicht, Chris Harms, weiß ich jetzt nicht, vielleicht kenne ich sie auch. Werde ich ja gleich sehen. Let's go. Wo sind denn die Aufnahmen entstanden? Das sieht ja nach viel Spaß aus. Darkest Festival, ich kann es nicht genau erkennen. Ne? Sind vier wundervolle Stimmen, die da aufeinandertreffen. Wie alt ist das? 6 Jahre ist das Lied schon alt. We'll be right back.
Zweimal roter, zweimal weißer. Ich bevorzuge auch weißen. Ja, das war doch mal ein geiler Song. Also siehst du auch nochmal, wer ist hier? Das ist Mono Inc. Martin Engler, okay. Das war Tilo Wolf von Lacrimosa. Ah, von Lord of the Lost. Ja, stimmt. Chris Harms von Lord of the Lost. Stimmt. Okay. Ihn kenne ich dann auch. Ihn nicht. Und Mono Inc. habe ich jetzt auch zum ersten Mal gesehen. Joachim Witt, wie gesagt, kennt man. Ja, war cool. Wir folgen mal No Cut. Da steht hier, wo das gemacht wurde, vielleicht? Nö. Natürlich nicht. Schade. Aber ihr wisst das vielleicht und könnt es mir sagen. Und dafür bedanke ich mich schon mal. Außerdem bedanke ich mich fürs Zuschauen. Link zum Originalvideo wie immer in der Videobeschreibung. Und ich sage tschüss. Bis zum nächsten Mal. Bye, bye.